Wenn der maximale Erfahrung hat, dann schießt er auch mit Kanonen, der Sammler. Echt? Ja, Wenn er dann irgendwann mal eine andere Kanone bedient, ja, dann hat er irgendwann so lange in diesem Ding gesessen, um tatsächlich mal die Kanone zu benutzen. richtig. Du brauchst halt eine Beförderung, damit du die Genehmigung dazu bekommst, dass du sie benutzen Sonst darfst. darfst du nicht auf den Knopf drücken. Richtig. Ich verstehe. So macht man das in Atomkriegen. Einheit bereit. Herzlich willkommen zurück zum zweiten Teil unserer Alarmstufe Rot 2 Serie. Ja, und jetzt wird's richtig spaßig. Ja, vorher war ja bloß so heitig Geplänkel mit komischen Einheiten. Und Ja, jetzt, können ja eh nichts. Jetzt kommt zur spaßigen Stelle ja, der ganzen Kampagne, nämlich zu den Russen. Und die haben die lustigen Einheiten. Die haben auch Hunde, was mich ganz besonders freut schon. Und auch viel anderes lustiges Krams. ja, dann will ich mal hoffen, dass die Mission, wo die Hunde total glänzen werden, Mhm. dass nicht ich die kriege. Ja, das Ansonsten wird das nämlich richtig bitter. ich glaube nämlich auch. Sowjetkampagne. Wie macht die fertig? Genosse General, mein Name ist Leutnant Sophia. Oh, in Ich soll dafür sorgen, Lederlack dass Ihr ist Befehl das geil. zufriedenstellend ausgeführt wird. Ich habe seit Auf dem jeden großen Krieg Fall in über 50 zufriedenstellend. erfolgreichen Lack- Kampfsimulationen und mitgewirkt Sackgeschichten. und bin sicher, dass Sie mit mir mehr als zufrieden sein werden. Wo? Oh ja, ich bin mir ziemlich sicher. Genosse, Wie war bleiben der Sie Name? dran. Was sollen wir Premier machen? Romanov möchte Hallo? Sie sprechen. Wenn die reizende Frau Wer ist Leutnant das? Sophia ihre Bewerbung Teenage beendet hat, Mutant würde ich gern mit dem Ninja General Turtles. sprechen. Natürlich, Genosse Premier. Warum ist das Genosse Bild so General, kacke? Willkommen in der Zukunft der Sowjetunion. Ich möchte Wer ist der uns Clown? erst meinen kleinen Freund vorstellen. Das ist Sam, wie Uncle Sam. Beiß Sag ihn! Hallo, Uncle Beiß Sam. ihn! Das ist ein Die Doppelagent in Wirklichkeit. Amerikaner Ist lehren ein die Tank. Kinder in einem Das ist Film ein mit einer Panzer. Schildkröte Respekt vor der Sowjetunion. Die Schildkröte sieht plötzlich russische Mensch, du bist so Raketen toll. ankommen und duckt sich Du? und versteckt sich. Ducken und verstecken. Heute ist werden ein wir verfluchter Geschichte Idiot. schreiben. Denn gemeinsam zerstören wir die Vereinigten Staaten. Ihre Häuser, ihre Städte, ihre Träume was ist und noch das für so ein einiges Clown? mehr. Lecker Globus. Das ist mein Chefstratege Sexy. Juli. Ich liebe Er wird uns dabei Globus. behilflich sein. This Ich bin is wie like ihr neuen Diener Booby. der Sowjetunion. Wir sollten sie aber unbedingt Ja, beeilen. ein Traum. Wir dürfen keine Zeit Aber verlieren. natürlich. Das ist Selbstverständlich. Lenin, Genosse Lenin. Das Sind erste dann so Objekt für aufgerüstet. den Angriff wird Washington D.C. sein. Wiederbelebt und aufgerüstet. Jetzt zeigen Sie uns mal, was Sie gelernt So, raus haben, aus dem- Genosse General. aus dem Vernichten Sie die Mausoleum Alliierten in der rausgekarrt amerikanischen und Hauptstadt und dann einer zerstören Sie das Cyborg-Behandlung Pentagon. unterzogen. Ein bisschen Strom rein, so mit so einem Tesla-Trooper. So wieder aufgebaut. Gefechtskontrolle Okay, was geht los? aktiviert. Oh, ja. Ja, ist das alles, was wir haben? Ja, oh, das ist hier das Iwo Jima-Denkmal. Das ist gleich mal gesprengt. Ist das Iwo Jima-Denkmal? Ich weiß es Genosse, nicht. das ist der erste Schritt in eine glorreiche Mission. Von diesem Sieg hängt alles ab. Sie müssen Oh, du das kriegst sogar einen Pentagon Brauhof. Mrs. zerschlagen. Lack und Leder. Unser oberstes Ziel ist die Zerstörung des Pentagon. Training. Es ist toll, diese Rekruten, die werden halt für jeden Scheiß werden die befördert. Ja. Sie haben sich die Schuhe zugebunden. Private. Das kann nicht jeder von denen. Sie haben sich die Unterhose richtig rum angezogen. Befördert. Sie haben den Ausgang gefunden. Schon bist du Einheit General. befördert. Ja, nichts mit Einheit verloren, Einheit befördert. So motiviert man seine Leute. Ja, das ist mit den das war bei den Alliierten schon ziemlich frustrierend ständig. Ey, wie die hier rausgeflutscht kommen, ey, das ist ja super. Training. Einheit bereit. Kann man 30 mehr bauen, ein paar hier. Mehr gebären. Gibt es eigentlich jetzt schon Klonfabriken in dem weiß in dem es Teil? nicht. Wahrscheinlich im Addon dann, oder? Oh, das wäre echt schade. Die Klonfabrik, also Klonfabrik zusammen mit Rekruten-Spam ist total toll. Einheit, Nice. Super spaßig. Einheit bereit. So, jetzt warten wir erstmal, bis das hier alles sich bis Gras drüber gewachsen ist. Oh, kann man das einnehmen? Hier, das ist ja süß.
aber schade. Das ist wirklich, ich bin völlig beeindruckt von diesen, Leute, steht nicht so dumm rum, hier von macht diesen mal was. Commander-Skills, die du da an den Tag legst. Also das ist halt wirklich ein genialer Move gewesen, würde ich sagen. Das sind, Irgendwie alles voll mit Leuten hier. Oh, die hier, ja, die freuen gut, sich. dass du die... Oh, die Hunde! Die springen! Oh, die freuen sich! Süß. Kriegen extra Ja, das ist echter Kommunismus. Selbst die Hunde freuen sich. Ich war sogar 55 Sekunden drunter. Was sagst du dazu? Du bist ein Gefreiter. Ihr Freitor. Gefreitor. Ich bin der Freude. Ist das sowas ähnliches wie der Terminator? Der Oder was? Dominator. Gefreitor. Das Pentagon wurde so schnell erobert, dass viele wichtige amerikanische Generäle durch unsere siegreichen Soldaten gefangen genommen und dadurch die amerikanischen Streitmächte geschwächt wurden. Besiegte Gegner 111, glaube ich. Okay. 101. Alles Dalmatiner. Ich gratuliere Ihnen, Genosse General. Sehen Sie, wie sich der amerikanische Präsident duckt und versteckt? Lady Cyborg. Das hier ist der Küstenstaat Florida. Die Amerikaner haben eine große Marine. Oh Mensch, ey, wenn der sein Globus nicht hätte, ey, wüsste überhaupt nicht, wo wir sind. Hören Sie mal. Sie werden eine eigene U-Boot-Flotte aufstellen müssen, sonst erreicht die schwache Alliierte Haha, noch viel die offene Spaß. Seegenossenschaft. Yay. Richtig General schöne Wladimir, Scheißmarine. Den ich Ihnen Mission. nicht vorstellen muss, überwacht die Operation und unterstützt sie vor allem von seinem Kommandoschiff. Das wieder. Viel Glück. Oh, vielen Dank, Oh, Genosse. Captain Iglo. Zeigen Sie uns, was Sie können. Aber eins ist klar, Sie können mich hier nicht einfach herumkommandieren. Romanov kann sagen, was er denkt. Hier draußen hören Sie auf Das ist mich. vor allem überhaupt kein Und angeklebter ich Bart. werde jeden Schritt von Ihnen überwachen. Er hat wahrscheinlich irgendeinen so einen garstigen Vorgesetzten, Hm. der immer von ihm verlangt, dass er sich den Bart abschneidet. Aber er ist voll eitel, der Typ. Ja, nee, der kann das nicht ab. Nee. Ja genau, du musst in die fahren mit den Hovercrafts in die Bunkeranlagen rein. Das ist eine total super Idee. Leute, ich müsste langsam mal hier Dinger kontrollieren. Ah, das ist halt irgendwie... Ja, die machen das schon. Die machen das schon. Einheit verloren. Ja, das was Wie wert. hast du das denn gemacht? Ich kann zaubern. Oh Gott. Hier, mit den Dingern. Einheit verloren. Pfeffer. Kaputt zaubern. Yeah. Ja, das ist... Guck mal, also du kannst Gebäude kaputt zaubern, aber es geht halt immer... Einer von deinen Leuten fackelt dabei immer ab. Ziemlich Oh, übel. der ist ganz schön übel, der GI. Ist kein schlechter Tausch, muss ich sagen. Produktion läuft. Neues Missionsziel. Ja, helft den mal ein bisschen hier. Einheit befördert. Das Hotel. Oh, was ist denn das hier? Das ist der Romanov, der macht da die ganze Zeit... Dieser Captain da. Der schießt da er hat ja nichts zu tun. Produktion Ach so. läuft. Schießt auf die Touristen. Gestoppt. Ja, das ist aber nicht nett. Ich meine, mit irgendwas muss man seine Zeit verbringen. Ich weiß es schon. Der will auch bloß Erfahrung farmen. Beförderung farmen will er. Ja. Captain Iglo ist XP-süchtig. Ich sehe das schon. Ich sehe das doch. Einheit bereit. Alligatoren. Und du müsstest mal... schick deine Rekruten mal in diesen Wald da rein. Mhm. Ja. Der kann sich da mal ein paar Beförderungen verdienen. Das ist jetzt Dimitri. Da, Dimitri! Los, Dimitri! Einheit bereit. Kriegt das, der kriegt das. Welcher das? Der kriegt das echt. Oh, der hat's raus. Der nimmt ja überhaupt keinen Schaden. Was ist denn das für ein Scheiß? Völlig Oh mein egal. Gott, was für ein titanischer Kampf. Aber er hat keine Beförderung bekommen. Produktion läuft. Das Ding hat sich auch nicht gewehrt. Einheit bereit. Naja. Na, ich... Ja, komm, lass will ihn mal ein das bisschen Glück nicht- knabbern. Lass ihn mal ein bisschen knabbern. Na, knabber mal ein bisschen. Jetzt Nee, ich knabber- meine den Alligator, dass du den knabbern lässt. Einheit Knabbert aber nicht. Der knabbert nicht. Nimmt der Schaden. Knabbert, der knabbert. Ah, der ist noch gut, das schafft er. Oh, Oh. der hat den mit in den Tod gerissen. bereit. Frag mich wie, aber gut. Der Alligator hat sich aber auch keine Beförderung verdient. Dabei. Nee, nicht wirklich. Mensch, selbst die Natur ist gegen uns. Nicht nett. Produktion läuft. Warum machen die Leute da eigentlich Urlaub? Ist doch Krieg. Was ist denn Deswegen das? sind die auch alle so hysterisch. Was soll ich denn machen? Oh Gott, ich weiß es nicht. Wo ist denn hier der Strand zu Ende? Ich will nach Hause. Nee. Machen wir weiter hier. Ah, das ist ein Genosse prima General. Platz. Der Premier erwartet von Ihnen die Eroberung des bekannten kapitalistischen Schreins in New York, das sogenannte World Trade Center.
Nach der Bewältigung der dortigen Verteidigungsanlagen bauen Sie ein Lochfeuer, um Kontrolle zu Ein gewährleisten. Lochfeuer bauen, okay. Nehmen Sie das Habe ich das richtig Feuer verstanden? Mrs. Lack und Was Leder ist denn das ein sagt. Lochfeuer? und nutzen Sie die Technologie Das klingt zum wie Bauen irgendeine Krankheit. neue Bauoptionen. Das ist so eine entzündete Wunde oder was? Ja. Oh Gott. Sicher, was. Okay, ich meine, man kann jetzt Witze drüber reißen, wie man will, aber wenn man mal was richtig Scharfes gegessen hat. Option abgeschlossen. Neue Dann gibt's Probleme, weißt du? Ja, gibt's Probleme, ja, habe ich auch gehört. Ja, okay, was. So hattest du das nach dem Curry, nach dem Monster Curry. Neue Ja. Bauoptionen. Dein Defcon 1 Curry. Oh, Tesla Trooper, jetzt brennt die Luft. Ja, buchstäblich. Einheit bereit. So, was sollst du machen? Sollst du die World Trade Center Türme niederreißen oder was sollst Ja. du machen? Ich muss jetzt erstmal die New Yorker Ölquellen, die muss ich jetzt erstmal einnehmen. Die berühmten. Die berühmten Ölquellen. Die Ölfelder von New York City. Neues Die sehen so aus wie Cyborgs irgendwie. Zur Quelle. Was ist das denn? Weg damit. Einheit bereit. Ja genau, der ist jetzt erstmal beschäftigt. Es ist wichtig, dass die Soldaten beschäftigt sind. Ja. Ne? Man muss für das moralische Wohlergehen seiner Truppe sorgen. Einheit Ja. bereit. Das ist der halbe Krieg. Also, der halbe Sieg, meine ich, vom Krieg. Das ist so ein halber Krieg. Das ist Ja. halt kein ganzer. Es ist nichts Ja. halbes und nichts Ganzes. Ja, Aber irgendwie muss sie trotzdem irgendwas machen. ja, Ich komm meine, hier. ist vorbei. Gebäude erobert. Schluss mit Zielschießen. Ja, Gebäude, treffen Sie das Gebäude da drüben. Einheit befördert. Gebäude angenommen. Eintreffen benachrichtigt. Pingeln Sie dieses Loch da. Einheit befördert. Kamerad General, Sie müssen Ihre Psychokommandos mehr in Richtung Feind bewegen. Ihre Psychokommandos. Überzeugungskraft wird eine Wer ist große hier Psycho? Hilfe sein. Einheit bereit. Er ist psychisch bereit. Okay, also was muss ich da machen? Er ist psychisch bereit. Okay, das probieren wir aus. Ja, auf jeden. Oh, guck mal hier. Mensch, das... Oha. Na, wie lange das wohl gut geht. Die nehmen die wohl nicht als Bedrohung wahr. Drück mal auf so ein NG und dann drück mal F. Weißt du, diese GIs, die könnten jetzt diese ganze Mission für sich gewinnen, indem sie meine letzten beiden NGs töten. Ah, halt die Klappe! Das ist ja nicht zum Aushalten. Oh ja. Hm. Jetzt gehen die um die anderen. Ah. Jetzt trennen sich ihre Ja. Wege. Ja, die gewinnen und die anderen sterben. Okay, finde ich Glück dabei. Ja, Mensch. Ich habe ihnen eine Chance gegeben, würde ich sagen. Ja, Gebäude eingenommen. der andere geht wieder raus. Und Oh. gleich verkaufen, ja, genau. Das leuchtet. Vielleicht kann ich behilflich sein. Nicht. Inwiefern? Das klang sehr zweideutig. Ich dachte, ich habe jetzt gewonnen. Verstärkung! Brauchen wir nicht. Oh, da wäre sogar eine Werkstatt. Du wirst wahrscheinlich einfach nur den Rest auslöschen, oder? Ja, ich glaube auch. Das kriegen wir doch hin, oder nicht? Ja, Tesla Einheit Trooper. verloren. Was soll denn Mich das? hätte mal interessiert, ob du die World Trade Center hättest besetzen können. Wieso machen die das denn nicht? Unsere Basis steht unter Was ist denn jetzt schon wieder? Deine Basis ist unter Beschuss. Oh, das kann nicht deren Ernst sein. Reparatur läuft. Das kann nicht... Und wieso kann ich denn keine Flak bauen? Das Ding ist so gut wie im Arsch. Aber ich habe doch da Flak Trooper. Wieso greifen die denn nicht an? Weil die doof sind wie Scheiße. Jesus. Unsere Basis steht unter Beschuss. Oh, scheiße. Es gibt schon wieder so eine blöde... Soll ich vielleicht doch? Oh Gott, no. Formieren! Alle Schiffe gefechtsbereit! Genosse General, wir haben eine Situation, die Ihre Aufmerksamkeit erfordert. No. Sie scheinen Die nicht Republik sonderlich Korea hat motiviert soeben einen zu sein. Überraschungsangriff Sind wir auch begonnen. nicht. Ich habe koreanische Schiffe entdeckt mit dem Ziel einer Landung in der Nähe von Vladivostok. Hoffentlich nordkoreanische. Genosse General,
Der Premier will dringend mit Ihnen reden. Hä? Warum hat die da hinten so verbinde gekniet und warum waren wir hinter dieser Glasfront? Ah, Genosse! Ich habe Genosse Yuri versichert, dass wir von der Republik Korea nicht zu befürchten haben. Marvin. Vielleicht vergisst der Premier, dass er die Welt an sein Ansehen erinnern muss. Oh Mann, der führt ein ganzes Land, der Mensch. Oh Mann, ja. Ja, Aber nur keine Angst. Der General schaltet nach seinem Erfolg in New York. Liebe Leute, das sicher ist das, noch was passiert, wenn Donald Trump Präsident wird. Merken, Schon bitte möglich. merken. aber ich denke, wir rufen Wladimir. So, damit haben wir unseren Bildungsauftrag erfüllt, Wie Sie muss ich wünschen, sagen. Kamerad Premier. Yeah, Captain Kilo. Ha! Er ist ein wirklicher Held. Das war Er das ruht nicht, sich ja. aus. Und der wahre Held Achten ist, Sie jetzt auf die Republik Korea, Cyberlenin. Genossen. Zeigen Sie, wie wir Feinde behandeln. Produktion läuft. Geh mal weiter nach Höchstes Norden. Energieniveau. Ist das eine Tankstelle oder was ist das? Irgendwas zum Einnehmen? Ein Wirtshaus. Ein Wirtshaus. Ist das Ein Wirtshaus. Das ist ein Scheißhaus. Das ist ein Wirtshaus und das Wirtshaus? ist Ein ein Scheißhaus. Aha. Ja, da musst du auch hin, in der Reihenfolge. Weißt du? Ja, Wir verstehen uns. kommt drauf an, was du für Gewürze kriegst in dem Haus. Musst du dann schneller ausscheißen. Wenn du im Kannst das Wirtshaus warst. Speed-Paket kaufen. Ja. Nein, aber ist kein Problem. Mein Husky ist da. Warum ist das da rot, der Boden? Ist der Boden da weil's- rot? Da gibt's Knusper. Nein, Zeug. das musst du... Guck mal. Das ist doch... Das ist total super. Eins nach Das ist- dem anderen. Vielleicht ist das irgendein... Ein Kernkraftwerk, das Ja, die hätten noch da kein das Kernkraftwerk. verstrahlt hat. Produktion läuft. Oh, was ist hier? Ach du Scheiße. Was ist denn das hier? Jetzt hast du immer noch nicht geguckt, wo die Strahlung herkommt. Ach man. Das ist doch nur das hier. Das sind doch irgendwelche blöden Shader, die nichts machen. Unsere Basis steht unter Beschuss. Nö, nö, nö. Ist das die gesamte Invasionsflotte? Viel Glück. Alles? Leute. Ist das alles? Viel Glück. Einheit bereit. Weißt du, deswegen waren die alliierten Missionen auch immer so scheiße. Einheit Ja. verloren. Ja, weil es dann heißt, so jetzt Unsere Basis steht jetzt machen wir so unter richtig Beschuss. stunk und dann kommen halt irgendwie so 3 Leute. Kriegst du dann. 4. Wenn's hochkommt. Ja. Produktion läuft. Und dann hast du halt einen Panzer und der Panzer, der ist ungefähr so stark wie ein halber russischer Panzer. Wie ein halber Russe. Reparatur läuft. Der Unsere Durchschnittsrusse. Basis steht Der unter ist so Der Durchschnitt. Otto Normalrusse. Reparatur läuft. Einheit Otto bereit. Normalrusse. Ich Otto glaub, der Normalrusse, ja. Produktion läuft. Der hieß wahrscheinlich nicht Otto, der hieß wahrscheinlich Ottolowski oder so. Ottolowski Normalrusse. Na, die U-Boote machen da irgendwas. Was Die- soll das denn? Die sind nur bescheuert, die können doch nicht auf Land schießen. Einheit Warum machen die bereit. das überhaupt? Jetzt fahrt mein Urlaub hier. So. Oh Gott, ey. Die denken sich dann gut, wenn das jemand für uns Einheit abreißt, das bereit. Ding. Einheit befördert. Ja, läuft richtig klasse mit dem Seekrieg. Weißt du, niemand schert sich. In Niemand Wirklichkeit. schert sich. Ja, also Wir ignorieren das einfach, dann ist es irgendwann vorbei. jeder hat eine Werft zu Anfang bekommen, ja. So, und von wegen Oh, hier, du jetzt baust ist der die große Kriegsmarine. Rachefeldzug unterwegs. Oh je, jetzt ist vorbei. Jetzt habe ich voll verloren. Ja. Jetzt habe ich so verloren. Oh, stimmt gar nicht. Ich habe gar nicht verloren. Ich habe nämlich einen Arsch voll Panzer. Ich habe mich Tut das vorgesorgt. weh? Was? Einheit Das wehtut. bereit. Das, ja. Wenn man einen Arsch voll Panzer hat. Ja, für die tut's sicherlich weh. Siehst Okay. du? Ja. Ah, ja. Sicherlich. Und, geht das? Ja, man Einheit kann bereit. Kühe terrordrohnen. Wider, dude. Wider. Nein! Mein Lieblingsbrettchen ist runtergefallen. Auf meinem Lieblingsbrettchen ist ein Schaf, Einheit bereit. das Moin sagt. So. Nachher, ups, nachher ist hier unten noch irgendwas. Und wenn schon. Die Schatzinsel.
Einheit bereit. Von wem war die Schatzinsel? Von? Ich weiß es nicht. Das war irgendwie so ein Buch, was man gelesen haben So ein sollte. Typ hat das geschrieben. So ein Typ mit so einem Schnurrbart. Ich weiß nicht. Stalin. Einheit bereit. Stalin. Josef Stalin hat ganz sicher nicht die Schatzinsel geschrieben. Josef Stalin, die Schatzinsel. Adolf Ein Buch Hitler. für die ganze Familie. Adolf Hitler, das Dschungelbuch. Einheit bereit. Nicht den Eisbären. Der ist geschützt, der steht unter der Schutz. ist unter Naturschutz. Nein, das geht Ja. nicht. Einheit verloren. Was? Das will ich nicht hören hier. Das steht nicht in unserem 5-Jahresplan.